Juhu. Wuhu! Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin und heute spielen wir wieder ein Rage Game zusammen. Das Ganze heisst WWWWWW oder VVVVVVV oder wie auch immer spielen wir. Oh. Ist alles okay? Voll nicht, wir sind in irgendeine Crap reingeflogen. Hey, irgendwas stimmt doch nicht. Ich glaube, wir stürzen ab. Evakuieren! Oh nein! Alle vom Schiff! Das soll nicht passieren! Puh, jetzt habe ich aber grad schon ein bisschen Angst gehabt. Zum guten Glück haben wir wenigstens alle überlebt. Hallo? So, also kurz zur Erklärung von dem Spiel. Du läufst hier hin und her mit der Pfeiltaste und du hast die Taste V, die du musst drücken und dann kannst du die Gravitation wechseln. Auf, runter. Entweder läufst du an der Decke oder du drückst V und läufst am Boden und natürlich auch umgekehrt. Problematik ist, du kannst nicht mitten in der Luft kehren. Das heißt, du musst zuerst wieder den Boden berühren, bevor du wieder in die andere Richtung kannst. Da kommst du so drüber und dann kannst du wieder wechseln. Da müssen wir. Nein! Weißt du, erstes Hindernis. Schon hart am Sterben. Vielleicht darf ich nicht so schnell. Das nehme ich an, muss ich so machen. Wuhu! Bis jetzt ist das noch nicht so schwer, hä? Nein, ich bin im Pokéball reingerannt. Hallo, hört mich jemand? Violett, bist das du? Kapitän, du lebst noch! Ey, Alter, irgendetwas ist richtig in den Arsch gegangen mit unserem Teleporter. Ich denke, es sind alle irgendwo an teleportiert worden. Sie könnten überall sein. Oh nein! Ich bin noch auf dem Raumschiff. Es ist zwar voll kaputt, aber es funktioniert noch. Wo bist du, Kapitän? Ich bin scheinbar auf so einer Art Raumstation und alles sieht ziemlich modern aus. Scheinbar gibt es eine Störung in dieser Dimension. Ich gebe dir mal die Koordinaten vom Schiff durch. Leider kann ich dich nicht zurückteleportieren, aber wenn du den Teleporter bei dir in der Nähe findest, dann sollte es klappen. Okay, dann probiere ich halt einen zu finden. Viel Glück, Kapitän! Ich versuche unterdessen noch den Rest von der Mannschaft zu finden. So, das heisst, wir müssen hier einfach rumteleportieren. Oh, fuck, fuck! Muss ich da drauf bleiben? Ey, geht doch. Geht doch. Was? Jo! Nein! Jo! Alter, geh doch nicht zurück, du Idiot! Ich muss das langsam immer angehen. Einfach ein bisschen bedachter. Schau das an, schau die Skills an, schau die Skills an! Oh je, meine. Ja, das funktioniert nicht so. Da drauf, dann da drauf. Nein! Dann da drauf. Jetzt nicht, jetzt, jetzt! Oh je, meine. Ja, das fängt ja schon mal gut an. Viel zu schwer schon jetzt! Alter, Alter, Alter! Also, jetzt bin ich da drauf und jetzt da. Okay. So. Ah, fuck! Schau mal noch, wie er da schon blöd grinst, weil er genau weiß, dass ich die ganze Zeit stirb. 1 von 20! Was muss ich da machen? Oh, da muss ich da runter, hä? Oh! Nein! Ich bin schon gut gefühlt, weil ich etwas per Zufall geschafft habe. Und jetzt wieder zurück rauf. Nein! Komm jetzt! Nicht in die Stacheln nicht. Ja! Es steuert sich so scheiße dann in der Luft. Kollege! Zum Glück zeigst du auch nicht an, wie oft du stirbst. Ah, Martin! Also, jetzt ab. Nicht auf dieser Scheissstachel. Auch nicht auf dieser Scheissstachel. Alles nur Stacheln. Fuck! Alter Mann, ich bin so nervös bei so Games. So. No! So, jetzt bin ich wieder unten. Yes! Jawohl! Hallo Geist! Easy. Oh, fick! Oh, fick! Alter, hast du das gesehen? Was ist das? Ein Teleport! Teleportieren wir uns doch mal eine Runde. So, Doktor, wie sieht's aus? Hast du irgendeinen Plan, warum wir abgestürzt sind? Ich empfange so ein bizarres Signal, das unser Equipment zum Durchdrehen bringt. Wegen dem hat das Raumschiff seine Quantum... Was? Auf jeden Fall verloren und hat uns verdammt. Oh nein! Aber ich glaube, wir sollten es schaffen, das Schiff zu flicken und von hier wegzukommen, wenn wir den Rest von der Mannschaft finden. Wir haben wirklich keinen Plan, wo wir hier sind. Unsere Freunde könnten überall sein, verschwunden oder in grosser Gefahr. Können sie sich denn nicht einfach da zurück teleportieren? Nur wenn sie einen Weg finden, um mit uns zu kommunizieren. Wir können ihr Signal nicht empfangen und sie können sich nicht hier teleportieren, außer sie wissen, wo das Schiff ist. Ja, und was machen wir jetzt? Wir müssen sie finden. Gang raus und such sie, du Versager. Okay. Und wie machen wir das? Also ich habe so versucht, mit dem Scannen zu finden. These points show up in our scans as having high energy patterns. Was High Energy Patterns? Bla bla bla, die Story ist unwichtig. Jetzt gehen wir einfach hier mal nach rechts. Keine Ahnung, ob das zu irgendwas führt. Setzt zumindest schon mal so kleine Checkpoints und Zeug und Sachen. Hui! Wo geht's an, wo geht's an? Scheiße. Schau mal, wir sind einfach irgendwo mitten in der verdammten Scheiße raus. Und ich kann nicht mehr kehren, ich fliege jetzt einfach hier rum. Das ist einfach blindlings Wahnsinn. Nein! Okay. Yes! Gut, Martin. Sicher oben weiter. Was ist das? What the fuck? Was passiert jetzt plötzlich? Dudes, ich komme nicht mehr raus. Was ist das für ein Labyrinth? Du musst noch Intelligenz beweisen, aber ich hab's schon geschafft. Fuck, Labyrinth. Ich heiße Viridian. Ah, jetzt bin ich neu. Das ist ein Teleporter. Fetter Scheiß. Ein komplett random Game. Aber bis jetzt ist es nicht unbedingt schwer. Hey, das macht meinen Kopf kaputt. Das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Was auch bei, ich folge dir sicher nicht. Nein! Und jetzt den müssen wir hier entweichen. Ich muss aufhören drücken. Ich muss aufhören drücken. So. Oh je, meine. Und jetzt das Ganze noch umgekehrt. Am meisten Mühe habe ich mit den Sachen, wo du auf dem Kopf bist. Du kommst ja nicht raus. Teleporter! Hey, schau das mal an, das macht dich einfach völlig krank. Hey, shit, ich weiss nicht, ob dir dem Ganzen können zuschauen, aber da wirst du doch einfach wahnsinnig. Da komme ich nicht raus, da bin ich gefangen, schau mal. Zack, leitest deine Fallen rein. Ja, dann machen wir es doch so. Hä? Jetzt bin ich aus dem Raum rausgefallen, aber da gehe ich nicht raus, oder was? Jetzt hat's noch Herzli! Martin, konzentrier dich doch, dann funktioniert's vielleicht. Yes! Oh Gott! Oh Gott! Wie komme ich da überhaupt durch? Ah, yes! Du musst konstant von diesen Kack-Herzchen wegrennen. Und schau mal, die scheiß Herzchen sind noch schneller wie du. Die scheiß Herzen sind schneller! Hey! Yes! Wir haben den Grünen gefunden! Bla bla bla! Was auch immer dir labert! Und jetzt da mit dem Schiff oder was? Wo muss ich jetzt denn an mit dem? Ah, da ist ein Teleporter! Ich habe einen Teleporter gefunden! Yes! Gott, da schwitze ich im Fall! Mein ganzes Pult ist flotschnass! Noch drei! Wir müssen noch drei finden! Noch drei! Wir müssen noch drei finden. Schau mal, wie meine Skills langsam besser werden in ihren verfickten Kack-Games. Schau mal, die sehen alle gleich aus, es ist einfach farblich anders. Wieso heisst du violett und du nicht grün? Was soll die Scheiße eigentlich? Wenn ich mich nicht aufreg, dann funktioniert's und dann kommen wir auch weiter. Das ist überhaupt nicht wie das Unfair Mario oder der andere Fick, den ich gespielt habe, wo dich nur aufregst. Es ist ja nicht einfach, aber ich habe das Gefühl, du kannst mit Skill ein bisschen etwas retten. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Das erinnert mich an die komischen Dinger, die immer so machen. Die Wacky Wackies, oder wie die heißen. Geht doch aus meiner Tankstelle, ich will den Kunden bedienen. Das einzig Nützliche wäre jetzt das Feuerzeug, weil dann könnte ich die ganze Scheiße anzünden und Versicherungssummen kassieren. Gib mir Geld, gib mir Geld. Was ist das auch für ein tristes Restaurant? Kein Wunder, fahren die Leute da Vollgas rein. Schau mal, es hat nur ein Nichtraucherschild, irgendwelche Anweisungen, wie lange du musst arbeiten und zwei verdammte Tische.